Eine Big Band und ein achtköpfiges Vokalensemble, live zu hören beim Weekend for Jazz in Breitenwang. Das Lech Groove Orchestra und acht Sängerinnen und Sänger aus der Region präsentieren am 10. November im Veranstaltungszentrum in Breitenwang eine Vocal Night, bei der neben Klassikern aus der Big Band Literatur auch eigene Kompositionen zu hören sein werden. Und als Höhepunkt und Abschluss des Konzertes ein siebenstimmiges Vokalarrangement mit Big Band Begleitung von Rosanna von Toto. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.